Find's jetzt gleich raus. Also wir sind jetzt in der Game. Habe ich gemeint. Also Schon drin, ne? Unsere Hände waschen. Ladebildschirm Also wir sind gerade jetzt in noch. der Game. Ich bin Also bei schon. mir ist es so 0 von 64 Players, 10, 30. Nein, nein, nein! It is starting. 64 Nein, warte, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Ich komme dir noch kurz winken. Hoi, hoi. Ah, so lustig. Okay. Oh, da vor mir ist einer rumgeglitscht. Need the point position covered. Ja, der droppt sicher jetzt gleich. Nein, ich habe, genau. Ich kann nur Invite to Party. Kannst du jetzt schon Party leaven? Nein, du kannst einfach hinterher joinen. Es steht eben nur Invite to Party. Was? Weil der Nein, voll also in Party sitzt. ich hab können hinterher drücken. Ah, du da bist im voll Game. bei uns im Game gewesen. Ja. Ah, du hast nie etwas gesagt. Ja, da bin ich noch nicht im Discord gewesen. Aha! Ah, die Kommunikation da, Goppa, Ey, das müssen sie herausfinden. Das funktioniert. Also momentan kann ich nur Invite to Party. Oh mein Gott. Oh, ich muss nachladen. Ah! Ah! Ich bin revived worden, aber ich bin halt out of ammo gewesen. Das ist ein bisschen unpraktisch. Oder wo hast du? Du hast schon über EA Connect hinten drin gejoint, oder? Ja. Ich weiß nicht, ob das gleiche Ah. ist auf der Konsole wie auf dem PC. Ah. Hey, ich Mikey? tu dir den Mark. Ja, Mark, kannst du Party leaven? Warte, ich habe jetzt gerade ein neues Squad aufgemacht. Wir sind gerade noch zu viert Dings. Schau jetzt mal. Es ist immer noch Invite to Party. Ich weiß auch nicht, ich meine, ich kann hier auch nicht wirklich refreshen. Join Game geht nicht. Also, warte mal. Kann ich da innen einfach die Party verlassen? Leave Party. This will remove you from the party and end your current gameplay session. Nein, kannst du nicht Nee. Machen? Squad-Verwaltung? Ja, ich habe einen Nice. eigenen Squad habe ich aufgemacht. Aber der Mikey müsste die Party joinen und wenn ich die Party Der verlasse. Josi hat können hinten drin joinen. Ich muss einfach noch herausfinden. Add Friends. Holy shit. Ah, warte jetzt. F2. More Actions. Oh mein Gott, Alter, ich werde einfach die ganze Zeit nicht mehr umgebracht. 2. Remove as friend. Join Game! Okay. Ich habe den Knopf gefunden. Sicher nicht. Ich habe ihn gefunden, ja. Ich bin im Queue. 1 von 1. Meinst du, hätte es auch geklappt, wenn ich im Squad geblieben wäre? Was ist denn wo? Ja. Ja, ich habe ja auch können Genau. im Squad sein. So wie der Josi gesagt hat. Oh shit. Also ich bist einfach Queue-Position 1 von 1. Wenn einer von euch Niki, würde liefern, battle hättest du uns. Platz. Ja, Genau. hat mir ein Fremder angelenkt. Nee, also. Dann zeige ich es raus. Vielleicht traumatisiert oder? Alter, ich sehe halt nichts, Mann. Wegen Beamer, oder was? Ah, das wissen Ja, die wahrscheinlich auch, ja. Der Attila Nick. Hey, ich joine, let's go. Aber voll, er spielt nicht nur auf PS5, er spielt auch noch auf einem Beamer. Das macht es noch viel besser. Bei Tageslicht, halt, so ohne Kontrast. Mein Zimmer ist abdunkelt, Bruder. Also, in welchem Squad bist du, Mark? Sledgehammer, let's go. As always. Also, auf welches. Okay, hier gibt's nicht so viel. Schau, der Chris bist du. Alter, wir sind fünf Leute auf dem gleichen Server. What? Unfassbar. Ja, Alter. eine Minute 30 gehabt, zum nachher joinen. Also sehr okay. Ja, du darfst natürlich nicht sterben jetzt, sonst wird es sehr schwierig. Okay, Was? ich merke es. Ja, wir können, weil wir in einem Squad sind, nur das zweite hoch, Ja. ist es schwierig zum. Dann können wir auch einen Squad joinen mit Leuten, oder? Mal. Da. Ja, Thunderbolt 2 von 4. Yes, ist gut. Ich komme. Thunderbolt. Alright. Ach, Mann. We've begun our assault on Charlie. Und jetzt können wir uns noch absprechen und dann können wir alle aufs gleiche Ding gehen und dann wird's verrückt. Ich gebe Gerne mal Steps, die Idee. glaub's. Oh, auf der Stege. Oh, oh, überall. Wow. Wir sind einfach kurz explodiert. Kinda impressed von wie die das jetzt gemanagt haben. Ich werde gut revived. Bist du schon revived? Wieder vom Madi. Forces have taken objective Charlie. We need attack support on the marked objective. Also weiter geht's, hä? Digga! Baby, das gerade überrennt. Von Ab der auf D. Riesenarmee. Dick oder Bravo? Bravo, Bravo wird überrennt. Wir gehen auf Dick. Also ich habe so keine Ahnung, wo irgendetwas ist, man. Das ist wirklich richtig belastend. Ja, Warte, wir verlieren schon wieder Battlefield. Echo. Echo ist. Ja, Echo ist auch bei jedem Spawn, das ist halt einfach schwierig. Ja, das ist schon so. Aber Schlagen, das schlagen, heisst, schlagen. Medic! die kommen dann schon wieder von hinten. Boah, geil, Double Kill, Alter. So gut an dem Controller, glaub mir. Moving on objective Alpha. Highlight Ich bin vom auf Tag. Dick, ich bin auf Dick mit zwei Gegnern. Be advised, objective Charlie Wir gehen auf has been Dick. captured by hostiles. Den für Charlie. Eine habe ich. Ich move zu Cock. No, neutralizing. Du movest den Cock. Wait. Immer. Wieso bist du so langsam, wenn du brennst, Alter? Weil der brennt. Das Battlefield ist. Wenn der brennt. Bist du langsam, wenn du brennst? Oder wenn du Ich brenne, rennst. wenn ich brenne. Weiß nicht. Also, Ah, Mike ist mir grad fett oh an. mein Gott, ich werde die ganze Zeit abgeschossen. Es kommt einer auf dem Objective. Ja, den habe ich. Den habe ich, der auf mich gerannt Zum ist. Fenster raus. Oh, Oh. das ist einer. Not so good. Oh shit. Ich bin einfach C am Jo, Campen. Alter, wie? Scheiße, hab ich gefunden. Scheiße hätte ich gefunden. Da, er hat mich gefunden im Bus, ich habe mich im Bus versteckt. In der Boden. Alter, das sieht jetzt verwirrend aus. Ich sehe mein Squad mit grünen Highlights und das sehe ich meine Party, wo die Männchen sind. Und das sind Alter. Ja, ich bin gerade bei dir gespawnt in dem Moment. Alter. Oh. Das ist richtig krass. Krass. Sind Leute auf Enis. Oh, Achtung. Ja, es sind, Nein, Leute sind unser auf Squad hat hier ein Beacon. Benis wird jetzt ein richtig Enis, berühmt. Oh, das sind die anderen! Enis, Enis, Cock und Dick. Ist das der Kuckuck neu? Mystic Highway? Oh, Achtung, da hinten ist ein Sniper. Holy shit. Also ich kann nie einsteigen. Alter, lutsch doch meine Cochonitos. Ich werde wirklich von überall gefickt. Von Enis, Benis, Anis. Lebt der Wichser noch. Alter, Kann ich die nochmal reviven? Glaub nicht, Ja. ja. Da liegt hinten in dem. Oh, das kommt noch einer rausgerannt. Best of luck. Warte mal. Kann ich Hat nicht der drüber Hopper klettern? Ist er Oh mein tot? Gott. Ist tot die Pissgesicht, Alter. Das ist Nelke. Alter. Alter, Das aber das Spawn-Beacon Piss- von unserem Squad, Mark, wenn wir kurz akzeptieren, wie insane das ist. Das Enis Beacon. Ja, das Enis Penis Beacon. Wow, ich bin gerade runtergefallen in dem Moment. Grandios. Wirklich alles so toll. Okay, halt nicht ab. Ja, das Oh. Haus ist kaputt gegangen. Alter, der ist einfach gekneift. Ja, genau. Der entscheidet. Ja. Alright, we now have more objectives. Keep pushing, troops. Objective marked. We need you supporting the attack. Wieso erlaubt es EA nicht? Hat man zu große Vorteile, wenn man mit mehreren Squads joint. Ich glaube, das Matchmaking ist schon das Problem. Also Skill-based Matchmaking. Okay, we have re-established objective control. The enemy is still winning the fight. Aha. Head back, back to the head. Give head and move back. Ow! Gehen wir auf Die gibt Head wie Objective ein Shrek, Boner. weißt du nicht mehr. Boner, Digga. Alter, da haben wir's. Medic! Enemy sniper in the area. Charlie has been neutralized. Objective marked. We need you Da to gang support ich the weg. attack. Banal. Super. We are attacking objective Bravo. Das ist mein Squad, oder? Ja, die Map macht mir jetzt Spaß halt. Ah! Hostiles are attacking objective Das ist Charlie. wirklich das Highlight, wenn ich mehr wie einen Kill am Stück schaffe. Nicht gerade wieder stirb. Das ist schon so. Das ist tatsächlich das Highlight. We are moving on objective Alpha. Alter. Da ist einer am Sniper von da hinten. Schön. Objective Alpha has been neutralized. In dem Moment, wo es Zeit ist, bin ich geheadshottet worden. Bravo has Fuck been off. secured. Iki, du schaffst es. Ich glaube, es ist nicht safe bei dir, Bro. Alter. Da fetzt es hinten und vorne. Oh, liegt am Boden. Er ist hinter der Wand. Ah nein, ich da. Lost Ich Charlie. bin tot, Alter. Rechts. Ah. Schon wieder Ich so ein hab das insane niemals geschafft bei dir, Alter. Beacon. Ja. Und Spawn Beacon ist gone. Gone Beacon, Alter. Ich glaube, es hat der Max Hughes im Fall, weil als Ja, ich drauf irgendwie. gespawnt bin, ist es explodiert. Ja. Er hat den Eingang C4. Alter, wir spielen mit einem Troll zusammen. We took back the objective. Good work. Wo sind unsere Leute? Ich fang von an. Ja, geh noch zum Team. Oh fuck! Alter, der versteckt sich im Auto, Mann. Towards Charlie. Er ist tot. Komm, ich komm, ich komm. Oh, Achtung, Niki, da kommen ganz viele. Ah, Du musst dich ja. smoken. Das ist jetzt das Nein, passiert ich habe auf jetzt Single Shot im gewechselt. Revival. Fuck! Das ist wirklich so. Bro, wieso geht das nicht? Oh, We're attacking Charlie. Alter, fette Lag. Right, we have secured more objectives. Let's hold it. Be advised, hostiles attacking Bravo. Alter, der hat mich wollen mit RPG killen, Alter, Hurensohn. What? Was macht der da? Das ist doch nicht Wir legal. verlieren B. We got spares. Alter, No longer control objective Bravo. Unsere Mates sind crazy da hinten. Sie machen verdammt funny shit. Ich sitze Mann. natürlich in dem Ecke, wo ich nicht anschaue. Alter, Spawn Beacon ist jetzt quasi in der gegnerischen Base. Luxi. Schon? Ah. Ja, jetzt Wo sind ist es? sie. Control. Ja, sie Ist sind weg. ganz, ganz rechts unten. Hostiles hat wieder now eins hold aufgestellt. more objectives. Out. Das ist Alter, ich fänd, was ich noch geiler fände, ist, wenn du nicht mehr kannst spotten, sondern nur wie damals im 1 mit so einer Flare Gun. Alter. Dann willst du die ganze Zeit so ein rotes Ding mit dem Kopf haben wahrscheinlich. Der rote Ding hast viel über deinem Kopf. Das habe ich häufig das Gefühl, ja. Our forces have the momentum. Keep pushing. Weißt du, sie joinen die Dudes. Be advised, Aber hier. tech support needed Ich gehe zu dir Aua! und wird von hinten abgeschossen. Was ist es? Er hat das Spawn Beacon kaputt gemacht, der Wichser. Attila, komm! Nein, ja. Wieso höre ich Sniper-Schüsse? Wahrscheinlich wird er dort gesniped. Die Map ist gar bekannt, dass man gut mit Scharfschützen ist. Ah, bei mir, Attila, bei mir, bei mir, bei mir. Ich sehe nichts, Bro. Es ist voller Rauch. Ich kommen da von meinen, aber da bin ich sicher. Alter, kommen mega viel. Ah, ich hab keine Munition mehr gehabt, dann Sind die switch. auch dick, wo gerade alle die Stege Ey, jo. Yes. Wieso ist meine Waffe auf Single Shot? Wieso? What the fuck? Du musst B drücken. Knopf. Attacking objective. Bro, Alter, nein. Es sagt, es ist auf dem Button gegen runter, aber wenn ich den Button gegen runter mache, wird nur mein Ding ein- und ausgestellt, Laser. Das heisst, irgendwie ist der doppelbeleidigt. Und jetzt kann ich es nicht mehr ändern. Das halte ich für groß. Ah, von hinten. Das haltest du für. Okay. The enemy still controls more objectives. Alter! Irgendwie ist es Alter. mega anstrengend so. Ja, Alter, wir sind auch ultra am gefisst werden, Alter. Ja, aber die alle bei D sind und wir laufen alle bei D. Attack support needed on the marked objective. Wir laufen alle bei dir die scheiß Stege die ganze Zeit auf und werden einfach runtergenatzt. Wir erleben jetzt alle live und wir fisten sich an. We've neutralized objective Bravo. Okay. The enemy is close to Man kommt auch nicht weg von dem Spawnpunkt. Jo, und dort ist noch ein fucking Sniper auf dem scheiß Ding. Ein fataler Headshot. Wirklich. Großes Kino. Madel geht da raus. Ich hab keinen Bock mehr da Junge. Ich auch nicht. Ich gehe jetzt zu Alpha und laufe zu Bravo. Danke. Ich hab Hunger. Ah, Alter, da hab ich einen gehabt. Be advised, the enemy has taken objective Bravo. Ah! Ich stirb nur, Alter. Was ist das für ein Scheiß? Same. Alter, ich auch. Und vor allem die ganze Zeit von der Seite. Ich sehe nicht einmal. Ah! Da kommt die richtige Battlefield Experience. Ja, ohne Scheiß. We are moving on So nach Delta. 6 Stunden Game ist irgendwann Was? Luft aus. Du bist 6 Stunden am Game, Alter. Ja, ungefähr. Alter, die weißt du, wie grinnt, wie man. Nein, bist einfach. Stay hydrated, my Ja, das boy. kann ich nicht mehr, Alter. Das kann ich nicht mehr. Hydrated, guter Call. Stay with Squad. Jetzt kann ich drücken Ja. Und dann bleibe ich bei dir. Alter, das war ja genital, Alter. Ah, der 11. beste Squad. Dann Du musst könntest den du ja, drücken. Du musst dann den könntest du ja drücken. eine Party machen, wo alle Squad Leaders drin sind. Continue. Eine Stell dir Party das mit den vier Squad Leaders und die haben jeweils ihre Squad, wo dann nachher. CRISPR has joined your match. Oh shit, Leute. We're on to something. Wieso ist jetzt das so schnell gegangen? Weil Ja, es amigs geil finden. Ja, EA 100 Stutz PayPal. Dass wir direkt wieder in ein Match können. Für die eine Ladesequenz schnell, oder? Ja. Und ein paar Lootboxen gekauft. Alter, jetzt Da Recon. hat sie leider Premium-Zugriff gekauft, Alter. Premium Server Queue. Ja. Ja? Wait, stay in Squad. Ja, aber jetzt bin ich wieder mit meinen Homeboys im Squad. Ich meine, We're on to something. Ja, du hast es nicht gedrückt. Du hast Stay in Squad nicht gedrückt. Moment, sind wir im gleichen Game? Was geht jetzt gerade los bei Wir uns? sind in Ägypten. Ich bin in Siege of Cairo, ja? Ja. Ihr seid im Gegnerteam! Alter! Der Mikey kriegt jetzt erstmal Schöner Headshot. einen ins Gesicht. Also wer ihm im Defi tötet, Alter, du Wichspanzer, ey! Jetzt hat er mir aus den Punkten rausgeschoben, ich glaube. Der Wichspanzer. Hey, not to kink shame or anything, but Friendlies have secured objective Delta. Alter. Enemy Tank. Oh, Und links. Ich sehe einen Scheiß. Alter, ihr Panzer. Ja, gang du mal. Alter! Wo sind unsere Ingenieur? Ingenieur? Ich sehe nichts, es ist einfach nur Stau. Okay. We're attacking Charlie. 3 und 1. The enemy has secured Charlie. Ja. Hostiles are attacking objective Echo. Oh shit. Ah, das ist das Beacon. Alter, hat mich Davy gekillt! Secured objective Delta. Also, wir haben keinen einzigen Spot. Das fühlt sich gut Das an. läuft richtig Es wird gut. so, der Mike so. Strong. Das ist schwer, wenn ich mal im Gegnerteam bin, das sieht die Sache einfach ganz anders aus. Received. Chris Jetzt kann auf 5, Alter. Jetzt kann ich wieder spotten. Ich check's nicht, wie ich die Orders kann geben. Ja, Bruder, Alter. Ist gut. Aber es sagt mir, dass ich mit dir, Crispo, in der Party bin. What? Wenn ich aufs Scoreboard schaue, bist du mit mir in der Party und nicht der Atu Chris. Oh shit, du bist Panzer. Oh mein Gott, da ist der Sniper. Ich bin gespawnt campen! Das war richtig grusig und das ist der 8-0. Oh mein Gott. Bist du in der Palme hineingesessen? Ich? Ja? Nein. Aber einmal bin ich von einem Gegner, also von einem von euch weggesäckelt, in euren Spawn rein, Alter, da kommt nachgeladen einfach und ein wieder rausgekommen. Panzer in mir gerollt, ey. Was ist los? Ah, der Mark Faria ist so ein Dumme, das schickt mir einfach eine Nachricht: Hey, liebst du mich noch? Hä? Au! Lol. Hast du ihr erzählt? Jo. Attack support needed on the marked objective. Erster Stock bei Echo steht einer drin, ich weiß nicht, ob der noch lebt, aber einfach. Wow, Alter, es ist egal, wo da geht, es steht einer. Das hat schon etwas. Wir werden richtig gut gefickt. Hey, wenn's gut ist. Solange es das für dich richtig anfühlt. Alright, we've taken Delta. Oi, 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 oi. Panzer! Das bist du gewesen, Mark, du Wichser! Hä? Vom Panzer? Ja, Ja, bist du mit ja, Nein, ich bin bei euch im Spawn, ja. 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 Aber weißt du, hier ist Beacon, ich bin schon wieder da. Nein! Nein! Alter. Ich will nicht einfach auf der Straße stehen bleiben. Ich habe ein Beacon, ich bin gespannt. Ich habe das Beacon. Ah, ich hab's rausgefunden. Das ist schon richtig cool. Ist mit so Intel, was du nicht sagst. Ich? Alter. Alter, Mikey. We're attacking objective Echo. Oh, Panzer hinter uns. Alter, der hat gerade. Hey, ihr habt noch Munition. Ah, geil, merci. Der fährt echt mit dem Panzer bis zu euch im Spawn, das ist ja auch mal frech. Alter, fahr doch mal ein bisschen rückwärts, du Panzermensch. Entschuldigung. Weißt du das? Ich, Alter! Ja, wir werden gefickt. Oh, Mann, das seh ich noch, Mann! Kann ich auch normal reden, der Gott verdammt nochmal! Nein, wieso nein? Das ist die Gegner, was machst du? Nein! Aber du hast eine Reparaturstation! Du bist auch Optimist, das ist ein gesunder Optimismus. Der Marc liegt brennend dort drin, aber hat kein Laptop. Ja, ohne Scheiß. Wieso ist der Gegner? Ah, FSC im Alt. Alter, aber Attila eigentlich ein guter Run gewesen. Vielleicht noch ein bisschen vorsichtiger. Ach, das ist, ja, das ist Krieg. Aber wir spielen ja zum Glück nicht bei diesem richtigen Level. Von dem her ist voll easy. Oh, Leute, Leute. Ja, Was? schön. Ja, hat sich erledigt. Leute sagen, hilft mir nicht. Ich brauche klare Kommunikation noch. Das, im Eifer des Gefechts bin ich nicht Völlig fähig. überfordert, Alter. Leute, Leute! Also, dann schaltet mal eure Kompasser ein und dann können wir, dann we talk headings, hä? Mehrzahl von Kompass ist Kompussis. Ja. By the way. What the fuck, Alter. Ja, wo gehen wir, hä? Was ist da der Plan? Heute habe ich etwas gelernt. D, D, D. Dick. Gut. Ja, bin auch da. Ist gut, kommt. Leute, wir müssen da echt Wir können zusammen auf umkehren. D Frieden schließen. Zusammen auf dem D Frieden Wer will schließen. da Frieden schließen? Das kommt überhaupt nicht in Frage. Okay, Our forces are attacking chill. objective Charlie. I guess. Für Frieden Für uns wäre es eigentlich besser. Ohne Scheiß. Da liegt einer tot. Wer ist Was? das? Hol dich. Hä? Bist du weg? Ja, sorry. Ah, der, du siehst geil. Nein! Oh, da unten ist einer. Das ist mehr gewesen, Mann. Advised, enemy forces have taken Da ist noch irgendwo einer. Erinnerung. Ist der Hund. Bro! Alter, ich bin doch einfach so eine Fick. Du bist wirklich ein Fick, Alter. Ich habe da 3/4 Leben geschossen, Alter. Ich hab einen Hit gegeben mit dem Schrotflinte und der stirbt nicht, Alter. Ah! Also ich sehe eine Schrottflinte. Nein, die ist eigentlich schon geil, aber irgendwie. Nein, Mann. Ich will Ich Ich will noch noch wieder. gehen. 6, 1, 17. Alter, schau an, liegt da. Schau, der hängst da, Alter. Alter, was er hängt. Der ist wieder im Panzer unterwegs, Alter. Oh, jetzt! Mit dem Controller im Panzer, Alter. Mit dem Panzer habe ich 17 Assists vielleicht gemacht. Das hat keinen Respekt verdient, Alter. Ja, haben doch. Weißt du, wer ist jetzt auch da im Panzer? Ah, Ich nicht. ja. Ich bin Beifahrer. Ah, Beifahrer noch, okay. So wie der Nico gestern, Alter. Ich schwöre, Alter. Bekomme ich auch da Assists? Nein. Der Sitz geht, den einfach reinsitzt. Ja. Also hat sie, Hat hat sie Müllmann ver gemacht, ich sag Alter. mal so, hat sie verlangt. Was, also Müllmann hat er Assist bekommen? Oh. Nein. Ah, das ist so eine scheiß Boden. Er hat drauf bestanden, als wär's. Jo, genau! Ich bin gerade gespawnt in dem Moment. Sicher nicht. Ja, und der hat mich einfach aus dem Panzer rausgeschossen. Instantly. Da geht die ganze Fassade zusammen. Jo. Amix, hockst du auch da? Enemy Infantry. L'infanterie. Ich hab seit 100 Jahren keine Punkte Oh. mehr. Der Frick hat mich getötet, Ich auch. Alter. Jo genau, jetzt habe ich irgendwie einen. Smoke? Was Smoke? Der da, Chef Alter? trifft einfach nichts. Our control. Entschuldigung. We need attack support on the marked objective. Alter, weißt du, wie war der? Pistet. So ein Name noch, Alter. Der ist noch nicht die erfolgreichste Saison bis jetzt. Nein. Der ist später, weißt du, ich muss mitspielen. Ah. Oh, das war ein Late gewesen. Upsi Daisy. Oh, da ist ein Gegner gewesen. Lemon, Alter. Oh, Alter, kommt der Dieb. Mit dem Panzer. Mike, wie läuft's bei dir so? Ich bin auf E und warte, bis jemand kommt. Intel, Aber Jungs. jetzt spawnt euch das ganze fucking Team. Oh, Panzer! Panzer! Ist das einer von euch? Nein. Leider nicht. Alter, Niki gibt Orders, ist das wahr? Ja, ab und zu mal, ja, wenn er gerade Lust hat. Stirb doch, du Fotze! Jo. Aber ich kann teilweise auch keine Orders geben, ich check's nicht. Ich check's auch nicht, ist es mit Q aufs Ding schauen? Ja, wenn's Ich hab gut das, ist, ich hab das nie geschafft, Alter. Aber es ist teilweise geht's nicht und teilweise sind Orders auf etwas, wo ich gar nicht gegeben habe. Das check ich Nein, gar es nicht. gibt irgendwie so automatische Orders. Ich komme auch nicht raus, wie das funktioniert. Da kann man so Order Assist drin oder so. Ich bin zu alt für das. Ohne Scheiß. Ja, genau. Da hat einer gegangen. Hey Lululemon, Alter, ich hab mir mal noch gefallen. Heißt da wirklich Lululemon? Ja. Das ist doch der Kleiderladen. Was? Alter, die spawnen da mit ihren Defis, das funktioniert nicht. We've neutralized objective Echo. Our forces are hitting Delta. Alter, ich will den Battle Royale Modus We spielen. need attack support on the marked objective. Battlefield Royale. Da, gibt's das wirklich? Nicht, Ja, oder? doch. Ja. Battle Royale Modus kommt raus. Also wenn das Game rauskommt. Crazy. Secured more objectives. Let's hold it. Dann ist Warzone tot. Oh nein! Nein, also das war die Hoffnung, aber ich war mir da nicht so sicher, ob die Gen Z so einfach von der Nicki Minaj wegkriegt. Nicki Minaj. Ja. Der ASL hat nur halb funktioniert. Sinky Soink in meinem Team ist geil gewesen. Be advised, the enemy now controls more objectives. Alter, wer chillt denn in einem scheiß Häuschen, Alter? Alter, irgendetwas schießt auf mich. Ja, mich auch, Alter. Irgendein von. Alter, die sitzen alle in ihren Kackhäuschen drin, Alter. Oh mein Gott. Er ist tot. Zwei Panzer kommen von A. Bro! War nicht geil, du kannst immer noch, du kannst immer Zwei sind stärker. wenn du Revive Zwei möglich sind bist. stärker. Oh mein Gott, zwei sind wieder da. Digga. Alter. Holy Panzer, Mann. Heiliges Kanonenrohr. Hast du können einen? Ich weiß nicht, ob ich besser werde, aber es funktioniert. Was? Nicht sterben und Kills machen. Das ist nice, das ist, was wir brauchen. Alter, Bravo wird eingenommen. Oh, alles. Denis, Bono. Also es könnte schon immer noch massiv besser werden, aber Alter, wir spielen gerade drei Fehlermeldungen oben links, Alter. Control more objectives than the enemy. Alter, ich lag. Ja, das sind vielleicht viele Mal. Die Slurs, wie der wär's, Chat. Alter, Memory. Wo ist der? Wieso habe ich noch nie jemanden von euch gesehen, außer der Mark einisch? Das ist ja crazy. Weil es 32 Spieler sind. Ja, aber warum Also, wir sind am Dienstag Rüssbaden und dann haben uns so Touristen gefragt: "Why are you people going that way?" Also halt der Fluss durch, aber nicht so, because the river flows that way. What Dann the hat sie mich mega weird angeschaut. Hä? Die sind nicht aus, wieso die im Fluss in die Richtung schwimmen, wo die schwimmen. Ja, sie hat gefragt, wieso das die Leute nicht runterschwimmen. Und ich so, ja, weil Raufschwimmen halt streng ist, so in dem Stil. Hä? Wie dumm sind. Aber dann musst du ja auch maximal. Ja, nein, sie haben natürlich ein bisschen etwas anderes wollen wissen. Wieso die Leute das machen. Aha. Ja, fair. Aber ich finde es genau richtig, so zu antworten, wie du es gesagt hast. Die einzige wahre Antwort. Ja, ich bin vor allem wirklich verwirrt gewesen im ersten Moment. Das ist eine verdammt komische Frage. Und dann habe ich gemerkt, ah, okay. Das ist nichts, Alter. Das ist alles nichts. Alles für nichts. Ja, das ist Alter, nichts. Crouch auf Alt ist so angenehm. Was? Mit welchem Finger, Bro? Bist du? Mit dem Penis. Hä, was hast du für eine komische Hand? Das ist für mich mega anstrengend. Das war für WASD, mich auch anstrengend. Shift und Alt. Ist perfekt. Ja, dann tust du ja mit dem kleinen Finger und dem Daumen, tust du quasi, musst du gegen reinklauen. Das ist der Claw-Griff. Hä? Alpha is in Wie enemy greifst denn du? Bruder, Alter. Was machst denn du mit Control? Control brauche ich nicht. Dort müsst ihr den kleinen Finger von Shift wegnehmen. Ja, wieso habe ich. Aber ich tue ja entweder crouchen oder säckeln, ich tue nie crouch säckeln. Nein, wie slidest du denn? Alright, we secured Echo. That's the neat thing, I don't. Ah. Sliden, ich liege ab mit Y. Oh, enemy in the vicinity. Hoppa. Hey, Kistle, Medic. Attila brennt. Ich brenn! Attila brennt. Ich Oh, Enemies in der anderen Gasse. 120 Grad. Ich muss es zuerst holen von der Brandgranate. Enemies auf 120 Grad immer noch. Alter, das sind richtig viele. Panzer auf Ost. Leute, unschön. Es ist unschön. Der Panzer hat mich hops genommen. Ja, upsi daisy. Whoop, see daisy. Whoop, see daisy day. Whoop. Ja, Bruder, Alter. Perfekt. Wow. We are attacking Schön. objective Delta. Nein. Ich melde mich ab vom Dienst, Alter. Was? Bitte? Alright, we now hold more objectives. Okay, Push, push, push. Jetzt kommt sie nicht mehr. Machst Zivildienst. Defensive support. Ja. Objective. Ganz da, Alter. Alter, das DLC hast du einfach ins Altersheim geschossen. Oh, das ist jetzt gut zum Zurückholen. Naja, Ja. es ist 50 zu 400, also. 420, juhu! Es ist 50 zu 415. So. Das Comeback kommt spät. Ey, ist nie zu spät. Ja, doch. Nein. Be advised, hostiles now hold So Das nehmen wir jetzt schon. Oh. Da müssen wir jetzt schon gut aufdrehen. Bin dran. Bro, Alter, ich triff so Sicher. nichts! Wisst ihr, wie man aufs Dach raufkommt, by the way? Ich brenne. Ja. Wie kommt man rauf? Also welches Dach? Ja, irgendein Dach, basically. Über C kannst du auf dem Gebäude raufgehen und dann gibt's ein links, ein rechts ein Loch. Dann kommst du auf das Dach. Oder du machst wie E. Der Attila kennt es auf auswendig. Ja, bei E kannst du auf kaputte Panzer draufsteigen. Dann musst du ein paar Jumps machen und dann bist du auf der Autobahn oben und dann kannst du von der Autobahn dann Okay, auf die Dächer das klingt kompliziert. Ja. Das sind halt Muss dann ich jetzt. Ich muss jetzt einfach raus, oder? Irgendwie hoffe ich ein bisschen, dass sie den Rooftop zumachen. Ja, hoffe ich auch. Entweder Das ist zu geil. oder Es richtig gibt accessible mit einer Stege. Eins von beiden. Aber auf jeder nicht, Map so viele Snipers und dann gibt es dort auch noch Leute auf dem Dach. Das ist ein bisschen too much. Also, wie machen wir das jetzt? Continue habe ich da. Ich bin raus, ihr könnt Continue. einfach ins nächste Game und dann join ich euch nachher. Hoppla. Oh mein Gott, was ist das gewesen? Alter, ohne Scheiße, Alter. Jetzt wird aber auch so Bluttöne. Ja. Was? Wie? Also ultra laut graben. Also, Ja. Ja. Mike, du musst mir dann sagen, wo der Stay in Squad Button war. Das wäre geil, wenn das Du funktionieren musst würde. Rechtsklick, nein, bei der Person kannst du F2 für More Actions und dann ganz, ganz unten kannst du Join Game. Ah, Nein, der es- Join Button, der ist nice, aber genau, der Stay in Squad Button, den ich an die Runde nicht. Alter, ich werde vom Ah, Panzer geschoben, Alter. Seid ihr im In-Game? Ja. Yes. Ah, nice, gut. Ich bin im Queue. First Position. Du landest aber vielleicht bei den Gegnern, weil das ist einiges Zeit. Nein, ich habe euch angeklickt. Also, wenn ich im Marking drin joine, tut es mich sicher nicht zu. Also, oder ihr wisst es mal nicht. On the marked Da würde ich jetzt meine Hand nicht ins Feuer legen. Ja, ich bin Das würde Beta. ich generell nicht empfehlen, es tut mega weh. Ja, aber wenn er jetzt noch nicht joint ist, dann sonst hat's ja. Aber wenn er brennt, dann rennt er, oder? Ja. Aber langsamer. Vielleicht solltest du deine Hand ins Feuer legen. Vielleicht. Zum einfach mal ein bisschen slow down, weißt du? Charlie's under enemy control. Ich komme mit dir mit. Alter. Wo ist mein Team? Ja, du bist wieder viel zu weit vorne, Alter. Oh shit, what the fuck? Alter, einfach in den Alter. Rauch rein, schießt mich einer ab, Alter. Same. Mit der Schrot. Ich bin hinter dir gewesen, Alter. Initiated our attack on Charlie. Der hat uns gerade beide gerade getatscht. Doppelkill gemacht. Wahrscheinlich. Sei ihm gegönnt. Na, Gegen. Könnt ihr Racist Slurs in den Chat schreiben, so dass jemand lieft? Ich glaube, den liefern wir. Die kann werden man einfach gelieft. Der Zweitletzte sagt, wie scheiße. Oder ihr könnt einfach Body blocken. Einfach. Ja, Alter. Alter. Ich join ins Game und der Alter. Auto überfahrt mich grad und ich springe 400 Meter weit, Alter. Bist du bei mir reingekommen? Alter, das Auto hat mich einfach gerade Ich wär gerade weggeschleudert. überfahren. Wir liegen da alle, ich sehe uns drei. Ja. Ich bin mega weit hinter Ich nur 20 Kilometer weiter hinten. Alter, mir jetzt komplett weggewittert, Alter. Ich finde die Maps alle hure verwirrend. Die sind einfach zu klein, Mann. Ey! Bro, what the fuck, Alter. Oh, geil. Da schrei doch nicht gerade so umeinander, da, Bub. Nein, ich hab nicht dich gemacht, ich hab den anderen Vollidiot gemeint. Alter, der ist im Fenster Hey, I'm oben. joining. Wer kommt? Mark, kommst du ins Squad? Join die Gruppe. Alter, ich fick doch mein Gesicht. Nein, Geil. Okay. Mach das I want nicht. to see that. Mach das nicht. Ja, warte mal. Squad Management. Das eigene ist noch. Create New Squad. Sie kennen es, Sledgehammer. Warte, ich bin. Ah, was? Kann ich. In welcher gehen wir? Stinger, komm, Stinger ist 2, Yes, 4. let's go. Vorne ist gerade ein gehört, ne? Ja, der ist Nice. tot. Hinten ist einer. Alter. Kommt rauf. Ja. Hey! Bin zweimal gestorben. Ich hab gar keine Ah. Lust. Nicht groß immer, gell? Da Ah, ist ich bin einer. Medic, ich hätte auch einen Devi gehabt. Ich verhänge das irgendwie immer. Einmal mit Profis. Oh. Rechts von uns kommen jetzt. Und auch vor uns kommen jetzt. What the fuck, da ist über der Uhr. Push. Push, push, push. Push, push, push. Ja, ich glaube, das ist die. In Real Life bin ich im Moment. Ich triff einfach nichts, Alter. Nichts, Alter. nichts, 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 nichts. Ja, ich auch nicht. Ich spawne bei A. Objectives. Secure our defenses. Bei Oh, A. ich bin da. Was ist das für eine M4A1? Wir haben jetzt geiles Bonding, Mark. Siehst du es? Da wieder. Alter. Ja, also das mal bin ich, voll. Seized by hostiles. Ach, Mann. Alter, du Schiss-Sniper, Alter. The enemy are attacking objective Alpha. Ah, der Alpha verlieren wir schon wieder, Alter. Ja, und du hör mal. Conquest in a nutshell, schwöre. Oh ja, jetzt ist Panzer bei Alpha. Wir kommen da mit der ganzen. Auch mit dem Panzer. Und dem ganzen Squad. Yo! I've spotted a big fucking tank to your north. Panzer hat mich gesehen. Panzer hat auf mich geschossen. Ich renn weg. Be advised, hostile troops have secured more Ah, ja. Ich sehe den Panzer. Holy Ich sehe shit. Viele Gegner. Been neutralized. Ich weiß nicht, was machen. Alter. Wieso spielt der Support, wenn ihr nicht mehr revived? Der Panzer hat mich getötet. Panzer fährt mir Merci. richtig eh. Schon auf Säckel da. The enemy has captured Bravo. Wir können bei Alpha ein bisschen Hilfe brauchen. Ich bin auf Alpha. Sehr gut. Probiere da. Alpha. Alpha. Das auch. Alpha. Alle sind bei Alpha. 6-0 eigentlich. 7-0. 8-1. 8-0. Wer liegt da? Der Kollege Essig. Attention! Hostile attack confirmed on Charlie. Overwatch requested on my grid. Ah, Alter, über uns. Fuck! Need a medic! Defend the marked objective. Hier liegen Busch, Niki. Was? Da unten im Busch. Aha, da. Komm. Ich komme in deinen Busch, Alter. Oh, Marc, da vorne hat es Leute da um die Ecke. Also hier kann man noch führen, aber da unten. Keep the momentum. Hostile advantage is weakening. Objective Bravo neutralized. Ah, die Twitch! Yes! Guck Useli! Die sind da! Oh mein Gott. Gegner auch. Ja, Nein, nicht mehr. Junge. Oh, da ist noch einer. Oh mein Gott, how the fuck bin ich da gestorben? Oh fucking Oh hit! nein, da oben ist noch einer. Einer ist oben im Gebäude. Wenn wir zu C laufen. Ah, revivet mich doch, ihr Hund. Niki, mich auch! Ich komme, Nicht euch, Alter. nicht euch, alles, nicht ihr. Squad hat Weil mir sind ganz Brio! viele Teammates rumgerannt. Alter, Alter, die Fresse. Alter. Defend all positions. Squad Ja, sorry, Squad hat Brio. Ich bin auch da gewesen, aber weißt du, Squad hat Brio. Das nächste Mal lass ich die liegen, Alter. Das ist nicht nett. Wer stürmt, der wird zurückgelassen. Das ist nicht sehr Marine-like of you. Aber es gibt auch wenig Tote, die stürmen, dass sie uns sollen revived werden, von dem her. Aber geil. Kommt auch nicht häufig vor. Also ich hab dir ein neues Leben geschenkt, Attila. Alter, du hast mir einen Elektroschock verpasst, Alter. Oh mein Gott, ich bin so schlecht. Oh, und er hat damit deine Schusswunde geheilt, hä? Er ist basically a wizard. At this point. Also ich stelle mir Battle Royale mit dem Gunplay schon sehr geil vor. Jetzt lebt doch einfach mal im Moment. Alter, Nie, Gell, nie, fickst die Alter, Beta. Alter, das ist ja hure viel. Mein Leben, Alter. Wer macht denn so einen Blödsinn? Alter? Rauchen tötet, wisst ihr das? Das Nein. ist so, ja. Leben auch. Ja, das ist wahr. Ah! Ich lass dich da, Alter. Be advised, hostile attack Fantastisch. confirmed on Charlie. Irgendwie probiere ich immer bei meinem Squad zu bleiben und dann merke ich, mein Squad ist irgendwo. Die Homies sind so fucking schnell mit der Schrott, Alter. Ich will auch so schnell sein. Hoppala. Unexpected Revive. Alter, der Serko ist mir die ganze Zeit im Revive. Wir haben das beste Squad hier. Ja Mann, jetzt battle mit dem anderen. Da so ein Wichser von links neben ihnen. Ich will nicht. Guck mal gleich. Er sniped mich weg. Aber, was er nicht weiss, ist, dass ich ein Spawn Beacon habe. Dem rechnet er nicht. Alter, ich Schwer, bin richtig ja. am Sterben. We have secured more objectives. We need to hold the area. Geil, Gratispunkt. Danke, Mikey. Okay, das ist noch ein. Ist der tot? Nein, ist er nicht. Ich aber. Aber der hat ich. Ah, er ist schneller. Aber ich hab ja auch Punkte bekommen für die Revive. Crazy. Lebt der immer noch dort hinten? Ja, der, Er ist jetzt tot. nicht mehr. Stark, Ati Twitch. Bitte, bitte. Prime ist kostenlos. Panzer. Today. Ja, leider Alter, nicht. wie? Kann mir irgendjemand erklären, wie man im Close Quarter schnell soll können reagieren mit dem fucking Controller? Na gut, nicht mehr Schluss. Das ist absolut. Du musst snipen mit dem Controller. Hey, aber ohne Scheiß, ich habe vorhin schnell mit Controller gespielt. Es ist schon viel langsamer. Also ich weiß nicht, wie du das Es ist crazy! gegen ein Keyboard und Maus So gewinnen. schnelle Klicks rundum, bist halt gefickt, Alter. Also das habe ich auch das Gefühl. Du kannst ja einen Knopf belegen mit nach hinten gucken und dann guckst du und dann dreht sich Ja. um oder nach Bro, Alter, dann noch Ja, aber schon nur, für meine wie schnell Finger. du quasi kannst, weißt du, mit der Ja. Waffe hier und her dingseln. Ja, logisch. Fuck. Also- Sie gehen auf den, sie gehen auf den. Ja. Ist mein Beacon echt noch dort? Nein, sie haben es kaputt gemacht. Hoi, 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 hoi. Ich brauche dringend Munition. Ja, komm, wenn du stehen bleibst. Aber doch. Alter! So. The enemy have captured Bravo. Aber trotzdem stand die 15 irgendetwas. Mit Control. Ja, ich glaube schon, dass du mit Controller kannst gut spielen, aber ich habe das Gefühl, wenn du 1 gegen 1. Also wenn du die Übung nicht hast, ist halt richtig crazy. Ja, aber so nach 200 Stunden. The enemy have secured more Ja, erst Bro, ich habe 14. keine Zeit mehr zum 200 Stunden gamen. Ja, das ist eine Frage vom Willen. Okay, ich will nicht. Really ist, Alter, nicht zu resupply. Okay, Alter. Die schießen da oben aus dem Häuschen. Das Gefühl, wir werden auf alle Seiten. Ah, da bist du am Comeback. Alter. Hoi! Hat er was? Überleben! Green Soul, Skull. Ah, der ist so tot. Ah, fuck. Danke, Niki. Fuck! Need a medic! Be advised, hostile attack confirmed on Charlie. Alter, mit der Pistole. We have secured Delta. Medic! Alter, ich hasse C. Der Close Quarter Shit ist so zum Kotzen. Troops are winning the fight. Push ahead. Ich bin seit 30 Stunden nicht mehr auf C gewesen. Also C meint ja. Ja. Hey, musst einfach die Schrotflinte dabei haben. Habe ich probiert, aber ich bin nicht genug schnell zum genug schnell flicken. Das ist immer das gleiche Problem, wo ich konfrontiert bin damit. Links. Hä? Was hat mich jetzt gekillt? Attention! Objective Charlie has been seized by hostiles. So, mein erster C4-Kill ist incoming. Jetzt hat. Nein! Stinger Squad? Aha, das ist der Name von jemandem. Hä, aber was ist das eigentlich? Ah, er hat einen Squad-Kill gemacht. We've initiated our attack on Echo. Grandma Brain, something happens. W plus MS. Aber jetzt kann ich wieder nicht mehr markieren, weißt du? Ich check's nicht. Das habe ich wirklich auch nicht gecheckt, wie das funktionieren soll. Ich muss ja nicht immer alles verstehen. Oh, das ist einfach ein Bug. No way! Oh. Was? Der Kill hat ich nicht erwartet, dass ich den kill. Attention! We're targeting Charlie. Watch out! Enemy! Merci beaucoup. Be advised, hostile troops have secured more objectives. Good cover! Zum Glück sind wir das 15. Hoch auf C, Alter. Ja. Es ist alle zu D. Ich gehe zu Benis Bono. Benis Gehen wir auf Bono. D, gehen wir auf Dick. Ja, dick, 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 dick. Ja, weil es sagt glaube ich weiter Ah, zu A, shit. weil das einfach die natürliche Laufrichtung ist. Fucking Roboter sind. Alle bei mir abgefuckt. Scheiße. Galaxy Medic, komm! Ja. Hostiles now hold Ich more bin Boy. Echo gut defender. Nice! Hab ich noch einen verwünscht? We're attacking objective Delta. Glaube nicht. Was? Digi, wie viel Leben hat er noch? 25, Alter. Marc, ich komme, hier ist mein geiles Spawn Beacon. Ah, es geht jedes Mal kaputt. Ist das so? Nein, ich bin auch einmal rein. Oh shit, die kommen von Ahnung, unten, die kommen von ihrem welchem HQ. Discord wir sind. Die kommen von ihrem Nico fragt, in HQ. welchem Discord wir sind. Objective Delta has been Wer fragt? neutralized. Nico. Ah, der Nico. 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 Ist der Nico? Nico. Mein einziger Twitch-Zuschauer. Kennen Sie den Nico? Oh mein Gott! Mein einziger Twitch-Zuschauer. Medic! Hallo! Bilbo! Bilbo Beutling, jetzt du mich bitte wiederbeleben, danke. Machst du sehr gut, Marc. Machst du sehr gut. Bei deinem Cover. Danke. We are still winning the fight. Our strategy is working. Ah ja, mein bester We Mod. need defensive support on the marked objective. Oh shit. So nehmen wir die schon der C ein. Digga. Keine Ahnung, wo die Schüsse gekommen sind. Ich schwör, ich mache wirklich einfach die ganze Zeit Spray and Pray und hoffe aufs absolut Beste. Das ist gut. Ich fühle mich schon fast ein bisschen räudig. Ich empfehle dir das LMG, da musst du nicht mal nachladen. Hä? Ich empfehle dir das LMG, da musst du nicht mal nachladen. Ja, aber da bist du langsamer. Also hilft nicht. Oh, das ist einfach wahr. Ah, du bist eine Spezialisierung. Wenn du eh schon am Betten bist für den Erfolg. Aber weißt du, ich bin noch nicht, ich bin noch, ich muss das mir noch akzeptieren. Ich bin noch ein bisschen in Denial. Dass das wahrscheinlich der beste Weg ist. Sie gehen von C auf E. So. Need a medic! Hey, ich schwöre, das Beacon bricht jedes Mal, wenn ich respawne. Hast du das überlebt da vielleicht? Ja. Also knapp. Oh, Panzer! Gut, immer noch. Ja. Alle. Aber ich bin jetzt heikel! Das ist ungünstig. Hinter dir, Attila, ich bin hinter dir. Go, Bro! Der Das lacht war starke Revive, starke Revive! Alter! Direkt vor dem Panzer, ja. Das kommt gut. Die Punkte, 100 Punkte. Aber hast du durchgezogen? Hast du durchgezogen? Ich habe dann den Niki aufgeholt, aber dann wäre schon da gewesen. Ich kann B defenden. Ja. Da sind wir dabei. Alter, Mikey, ganz gefährlich. Ja. Schon gut, wir gehen da in den obersten Stock. They will never expect. Leute im zweiten Stock. Never. Du hast irgendwo ein Schweinchen gesehen. Enemy forces have captured Was besteht? Hostiles now hold more objectives. Das sind Ja, da ist das Schweinchen. Ui! Ich komme, ich komme. Ah, ja, da ist eine. Ja, der eine habe ich gehabt. Was ist? Alter, der Atti ist einfach dritt, was läuft? Holy shit. Our troops are attacking Charlie. Gute. Da ist ein Professional Gamer. Controllerspieler. Panzer. You knew you had back. Controllerspieler. Alter. Du hast wohl jahrelange Übungen. Das geht. Ah, der wird einfach weggedrückt die ganze Zeit. Erst gerade wieder auf Controller. Digga, wie? Ah. Ja, der Alpha mit dem Panzer. Nicht so geil. Charlie is under enemy control. Ah, die Jungs sind. Oh. Oh. Ja. Das war schade. Oh, Alter, unglücklich. Danke, Attila. Ja, warten, die schießen auf uns von da hinten. Ich weiß. Nein, kommt denn? gerade vor mir! Ich weiß. Nico, Ja. Mach Join im Steam auf mich. Now hold more objectives. Secure our defenses. Die sind tot, beide. Ja, und jetzt noch ganz viele andere. Ich kann spielen über das Steam. Oh Gott. Oh Ja. Gott. Dann schau, ob du kannst über das Ding joinen. Über EA. Haben wir uns auf EA schon, oder? Ja, wir haben Alter, wo bist du zu gekillt worden? Links von mir. Sieg! Don't take medic if you want to fucking run around doing nothing, please. Hä? Ja. Seni. So, Schau mal, jetzt, das Comeback an. jetzt Geil. muss ich stay with squad, Mark. Unger, Unger, stay with squad. Also, meine Herren, wir sind 8. 7, 5, Platz 4. mit Best Squad. Also, 3, Ich hab kein Stay with Squad, das ist Ja, Attila, wir haben unser Part gemacht. Also wir haben unseren Partner Part gemacht. Also, Du kannst das wahrscheinlich nicht, weil du in der Party bist, Mark. Alter, du hast 21 Flaggen erobert, Bro. Und das geht's in dem Modus. Nein, Das ist gut, Alter. es geht immer um Kills. Deswegen habe ich auch nur 11 Ja, da mal 19. und 17 tot. Das ist wichtig. Es geht immer um KD, ja. Ah, das. Ja, das ist halt mühsam. Was ist mühsam? Ja, ich muss jetzt wieder raus und dann muss ich wieder Matchmaking machen. Viertem Squad halt. Hm? Dann bin ich wieder mit meiner Party im. Aha. Aber bist du der Partyleader oder was? Ja. Was ist, wenn du das jemand anderem abgibst? Vielleicht können wir so den Rattenschwanz herstellen. Ich glaube es zwar nicht. Wahrscheinlich nicht. Im Moment kann ich gar nichts machen gerade. Also ich komme nicht ins Menü. Also Exit, gute Menü geht nicht. Nein. Das war bei mir vorhin auch mal gewesen. Und so eine halbe Stunde später ist mein PC abgeschmiert. Ah, vielleicht in einer halben Stunde. Schmiert mein Next PC ab. Game ready steht bei mir Liberation Peak. Ich kriege jetzt wahrscheinlich ein Timeout, das ist so, habe ich das Gefühl. Ui. Okay, ich bin in einem Game. Du bist wahrscheinlich mit den anderen zwei vom Squad in einem Game, wenn die das gekriegt haben. Hey, I don't know, ja. Ah, Oh next nein. Game ready, Liberation Peak. Oh. Aber ihr seid nicht. Nein, ihr seid nicht bei mir. Wir sind in einem. Wir haben Attila durch einen Chinesen ersetzt. What the fuck, ja. Nein, Hä, nein? jetzt ist er da, hä? Aber hast du das auch gesehen, Josi? Ja, voll. Also. Fuck that shit. All elements, attack now. We need to capture and hold the objectives. Guns up, let's go. Wie hängt man sich am Panzer? Hey, warte mal, gib mir einsteigen! Mit Ich Viereck. fahr nicht. Ah, Wenn genug Der Niki Platz lässt dich schieben. Ja, ich werd gern geschoben. Geil. Das Panzerrohr, Alter, das hast du gern hinter dir. Attack support needed on the marked objective. Niki mag große Röhre. Nice, Alter, ein vernünftiger Panzer, der die Punkte mitnimmt. Der Guguseli, komm, Müllmann Guguseli. Schnell, schnell, schnell. Oh, das langt nicht. Ah! Alter! Autsch, autsch. Ja, das ist der Hit. Helikopter. Confirmed. Pilots are ready to deploy. Oh mein Gott, die Sniper-Dinge überall. Lämpli? Ja, Lampe. Jungs, ich komme zur Unterstützung. Alter, hast du einen Geschützturm frei? Nein. Wenn du Jetzt dort bin auf ich den müde. Berg gehst, Alter, geht das Squad. Hey, ich bin bei euch in der Lobby drin. Ey! Hey. In der Lobby? Nein, Ja. Oh, ja. Nein, Nur nein. vom Server einfach. Ja, wahrscheinlich. Ich bin bei euch im Game. Atti, du bist jetzt ein bisschen low. Ja. Oh, wow. Chats sind schon recht geil auf dieser Map. The enemy has taken Delta. Chopper! Was räbelt es so hat? Oh shit, da ist gerade ein Panzer rumgeflogen. Ja, genau. Ja, genau. Du packst auch mal ein Kistchen aus. Jo. Oh. Da unten ist etwas. Es ist tot. Oh, Snipperino. Sniper noch gern von dem Berg oben, Alter. Ja, das mache ich sehr gern. Ich habe das Gefühl, Charlie ist recht wichtig auf dieser Map. Yep. Fahrzeug. Ja. Ist ausgestiegen. Tot. Tot, Gerade da vor uns ist einer. Oh. Jetzt Oh shit. hinter dem Stein. Sniper hinter dem Scheißstein. Niki, du bist in der Nähe. Oh, da war's noch tot. Alter, bin lecco getroffen. mio, bin ich gerade wirklich Was? gestorben. Jo, sag's noch früher, Bro, Alter. Ah, danke. Jetzt bin ich tot, Alter. Da Nein. oben, Alter! Über dir, Mann. Über mir? Ja, dort oben, wo du anschaust, dort oben ist er. Oh, das ist Sniper. Da ist irgendwie auf dem. Ja, auf dem Felsen da. Ich komm zu dir, dann weiss ich, wo der hol ich. Da ist einer schon am Aufklettern. You're outside the combat area. Return ASAP. Alter Scheiße. Also, da kann man unter die Map gehen, wenn man dumm tut. Da ist jemand dort. Die Kuckucksele geht da runter. Ah, ich brenne. Oh, wow. Ja, der hockt da oben, ja. Der hat Kannst du das bestätigen? Ich hock vor ihm. Der Reiter. Ja, schön. You're outside the Der Reiter ist combat area. 13, Return Leute. ASAP. Hat er mich aber abgeschossen. Nur weil er da oben campt wie eine dumme Lutschgesichts-Bitch. Was? Ja. Das ist. Also muss ich snipen, ja nicht abschießen, ja. Das Bist sind du die überhaupt Worte. raufgekommen, Alter? Alles klettern. Ja, aber da geht's ja nicht. Alter Atti, snipe den mal weg. Confirmed at Charlie. Kannen. Ah nein, ist anders. We are attacking objective Delta. Oh mein Gott. Ah, das ist gut gewesen. Okay, never mind. Ja, das funktioniert. Also, was passiert da? Das wieder der. Alter, wir haben uns Nein. gegenseitig einen Headshot gegeben. GG. Niki, bleib halt eh. Da ist im Fall noch einer, gell? Da vorne gerade. Autsch. Und der Atti? Der Vakuumark hat er gesehen, ausgemacht. Ja, muss sein. Also, das sind ja alle. Delta is under our control. Achtung, Charlie, Leute, Charlie, Charlie. Haben wir schon. Ja, nein, halte, halte, da kommen Ja, haben wir. drei, vier Nasen. Alter. Ich probiert Heli fliegen. Du willst Heli fliegen? Ich probiert Heli fliegen. Ist, Alter, auf dem Berg oben schon. Ist nicht viel passiert. Alter, die Bomber, Alter, das klingt so geil, wenn die Kampfjets mit dem Kopf durch. Dann, Alter, ich werd so genudelt von dem scheiß Wackomack, Alter. Ist denn dort niemand? Der hat mich auch geholt. Ah, Das ist Suicide Mission. Ah, Alter, da liegt ja du, Alter! Ui, ui. Ich habe Vakuum gemacht. Der ist Wackomack ist? Nice, Ja. danke. Es liegt doch gerade einer. Ich sehe gar nichts, Mann. Die sind auf unserem Also, Berg der ganze oben, Squad liegt Leute. da. Der ganze Squad liegt da. Was Nicht, ist los? nicht witzig, Alter, nicht witzig. tot. Noch aus dem Weg, du Hund. Alter, jetzt der Charlie. Es ist kritisch. Charlie ist sehr kritisch. Charlie Jetzt haben ist sie der. Alter, der. Charlie ist überhaupt nicht safe, Alter. Alter. Es sind 3 gegen 5. Was ist denn los Ist mit auf dem dem anderen Berg eigentlich. fucking delusional Teammates, Alter? Rechts auf dem Berg sind drei Leute übrigens. No! Ja, was? Wir haben Charlie nicht mehr. Wir haben das hier. Alter, war immer wieder wiederbelebt, ist ein Gott, Alter. Das bin ich. Ah! Ich stell mir gerade extra dumm ein. Ah, ich habe einen persönlichen Medic, Alter. Es geht nur so oft. Ja, jetzt kann ich wieder zu Basis kämpfen. Charlie. Es liegt genau ein Stein vor meiner Fresse. Our forces are attacking objective Charlie. Hat aber Munition. Niki, Da hinten. I'm over here! Take it! Danke. Es ist irgendwie nicht mehr so Assassin's Creed wie früher. Ah! Blick hinter der Niki, wenn du Zeit hast. Oh, Deckung! Danke. Nein, mach ich nicht. Ich komme jetzt zum Atti. Alter, nice, Nico und Atti, die haben da einen guten Weg. Ich schieße die ganze C4 rüber und viele Leute. Da habe ich auch, ey. Ja. Headshot, Alter. Was von seinem Leuten. Suche wieder eine Kiste, Jungs. Der ist tot. Kein C4. Das ist einer. Bist du? Ja, oder eine vorne Kiste, Der gell? ist hinter dem Berg. Hey, ich bin tot. Achtung, da kommt der rein. Ja. Oi. Ah, verdammt, das geht nicht. Alter, wie lange ist der Kiesel auf dieser Kiste? Alter? Achtung. Ich habe einen weggesprengt. Sehr nice. Na, was? Ich lieg da in Oh shit, von oben. Deck, falls wir Der Rider wieder von oben. Vom Berg. Berg unten. Der Atti läuft mit C4, Alter. Sieh du! Hä? Oh nein, scheiße, die kommen, die kommen, die kommen, die kommen. Oh ja. Oh, Atti, Die hinter uns, sie sind überall. Oh, Ja, Hoppala, dann 10 Uhr spickt umeinander. Ich habe es leider nicht geschafft. Uff. Was versucht. What the fuck? Die Kuckusele, Alter, ist einfach unterwegs. Ja, ich hab's probiert. Wo gehen wir hin? Haben sich eigentlich. Mikey, du bist schon bei uns, oder? Nein. Effektiv nicht. Ja, voll. Verrückt. Ja, es ist mir zu blöd gewesen, zu leaven und extra nochmal zu joinen für das. Ich weiß auch nicht. Dass du mit uns kannst spielen. Ich meine, Oh, du hast bis jetzt nicht mal gemerkt, dass ich nicht mal dabei bin, von dem her. Wow. Weißt du, was ich meine? Wow. Nein, Mikey, spielt ich dir eh bin keine von Rolle. ausgegangen. Das spielt bei dir uns eh bist. keine Rolle. Voll Der mit Nico- wem im Squad? Mit dem Nico. Ah, genau. Ja, kannst du mit mir im Squad sein. Ah. Objective Echo is now under our control. Ich meine, ich glaube, ich spiele jetzt echt das Game fertig und dann im nächsten Game können wir dann wieder schauen. Wir haben quasi die gleiche Experience. Wir sind auf der gleichen Map. Das stimmt. Krass. Gleichzeitig das Game gestartet. Gewinnen Alter, da. PC sind so viel. Nein. C ist krass. Ja, Leute, die Strategie ist, jetzt müssen wir B verteidigen. Und dann, wenn wir da unten gut. Das Problem ist, B Bist in der Nähe. Ist jetzt fast uneinnehmbar, wenn die alles C haben. Das heißt, wir müssen die unten einfach halten. Das heißt, wir müssen jetzt B. Alter, was ist los, Mann? Alter, schau an, der Ati-Twitch macht's einfach so eine Respekt. Alter, die Sniper da oben wieder, ey. Da wird. B ist eingenommen worden. Uiuiuiuiuiuiui. Du, ich glaube, ich kann dich dort nicht holen, oder? Ja, das ist okay. Lohnt sich nicht. Alter, Double Kill, Mann. Fuck you. Wir gehen dann jetzt. Ich bin über 88 geht noch. Spotted enemy Vic. You're a lifesaver! Let's go! Where am I going? We're attacking Charlie. Reloading this location! Ja, da muss ich dann haben. Digga, was ist das? Hinter uns, im Häusli. Medic! Geil. Medic! We've neutralized Charlie. Ja, uns ist wirklich. Holy shit. Ja, der Medic hilft mir Das nicht. ist doch ein. Contact! Auf 40 Meter mit der Submachine Gun einfach wegrasiert. Das geht doch nicht. Ja, anscheinend schon. Ja, aber die. Hä? Aber auf 40 Meter. Submachine Gun hat doch nicht. Hat doch keine Range, hä? Das SMG. Eyes on AT! All right, all call signs. Mission is still on track. B. Ja, probier kommen sie. Got eyes on a specialist! Das ist immer, dass der Fallschirm kannst nehmen, wenn du abspringst. Dann bist du viel schneller. Delta has been lost. Take this ammo! Here's their ammo! Yeah, I'm tracking a hostile helicopter in the AO. Frag out! Holy shit. Be advised, hostiles are assaulting Charlie. Alter, was passiert da? I got enemy. Da Boah, bei uns. Niki, holy shit. Objective. Oh, Scharfschütze! Oh ja. Alter, die Lampe, Alter. Leuchtet halt wie am Weihnachten, oder? Ja. Man sagt es. Wir müssen mal ein Add-on bringen an Weihnachten, das leuchtet jetzt schon. Hostiles auf Charlie. Was sagt? Hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns! Oh, das ist irgendwie schon ganz. Da liegt einer, Alter. Ich hab wieder den Ziegelstein. Ja, da What kommt the einer fuck, ich hab ihn nicht gesehen. bei der Tür. Nice, Alter. Be advised, the enemy now control more objectives. Gegen, wo bin ich da? Alter, was passiert Alter, da? Niki, ich lieg da. Ich weiß, du bist gerade über mir drüber gefallen, Alter. Panzer kommt von. Das ist schon ganz. Oh, Alter. Gegen, ich bin schon wieder tot, Alter. Das ist doch überall gewesen. Alter, Niki rasiert ja richtig ab in der Runde. Alter. Lass mal sehen. Muss ich ihnen Gas geben, sonst haben wir nicht den Squad. Das sind mehr schon. Alter, ist da irgendwo einer, Alter? Alter, Pizzerin, wieso ist der überall? Alter! Ah, Panzer kommt. Alter, das ist jetzt. Ja, das hat wunderbar funktioniert. Der war Ich leb gemacht, Alter. Ich weiß. Ja, du, ich hab gedacht, mach Nein, einfach mal. I appreciate it, also wirklich. Ah, du lebst ja noch? Nein, ich bin nicht eingestiegen. Jetzt join ich euch ein Game. Aha. Alter, wir verlieren das, Alter. Renn. Nein, weißt du, was, ich gehe etwas essen. Catch you later. Das tönt auch vernünftig. The enemy has secured Bravo. Yes. Bro, Alter. Da unten sterben alle, was ist da los? Niki, ich lieg auch noch ab. Medic! Ah, bin schon wieder tot. Fuck, Alter, ich auch. Der gleiche ist zweimal umgebracht. Ah, der ist dreimal umgebracht, der Runde. Kleine Pisse. Alle mit B holen, sonst das nicht. Bravo ist ein feindlicher Panzer. Alter, da hast Nur Assist bekommen. du! Alter. Hä? Oh je. Be advised, we've lost control of Ja, Delta. Alter, noch 21 Leben. Eine Kugel. Nur erwachsen. Oh mein Gott. Ja, genau. Nein! Oh Mann. Objective Delta taken by hostiles. Holy shit, alles komplett. Alles am Verlieren, Alter. Jungs, was ist los? Wir sind am Verlieren. Hat der Panzer in die Luft gejettet? Stark, Attila. C4 Gibst du das? Gib ihm da. Ich kann nicht spawnen. Ah, yes. Ui, gefährlich. Take these back supplies! Ich hocke gerade aus. Ich bin tot. Ach, die verfickte Snipers, Alter, Mann. Alter, ich sehe dort einfach von dem scheiß Hügel, Alter, das Licht brennen. Alter. Alter, von einem Hügel, nein. Ach, das Telefon oben runter. Oh, danke. Enemy helicopter to your west. Bitte schön. Alter, klopft links und rechts. Taking Delta. Zigzag. Na, Alter. Was? Was ist das? Battlefield. Multipurpose Anti-Air. Hostiles are making a recovery. Stop them before we lose our lead. Fuck, der hat Munition. Immer Paranoia, dass irgendeiner. Alter! Move, move, move! Be advised, Echo has been captured by hostiles. Oh, Medic? Nein, nicht bei mir. Nein, ich muss nachladen! Objective Delta taken by hostiles. Hinter mir, Alter, was? Wo? Easy. Alter, der andere bekommt einen fetten Schuss auf den Kopf, Alter. Fuck. Auf der übelsten Ja, Feind shit. probiert, Alter. Enemy has secured the lead. Alter, nein, sie haben übernommen. Ja, Alter, da unten kommen jetzt gerade nochmal zwei. Ja. Spot. We are moving on Objective Charlie. Achtung, da kommt ein Panzer. Achtung, Panzer. Objective marked. We need you supporting the attack. We've neutralized Charlie. Da kommen zwei Panzer! Nein, ich mach sie fertig. Jo. Was ist bitte drin? We've taken Objective Charlie. Oh nein. Ja, der ist verloren. Raus. Nein! Doch! Nico fährt das Ding heim. Das ist mein. Alter! Alter, das ist der dumme blöde Drück gesehen, der vorher die ganze Zeit mich im Panzer killt. Nein! Ah, einen habe ich gehabt. Hey, wir haben C wieder eingenommen. Let's go. Hallo. Ja, wir verlieren B. Alter, die ganze Truppe kommt dort zu B. Ist denn das Ja. Strahl? Oh shit, ja voll. Alter, die Map ist ja voll. Ja, der Block da, Alter. Operating in your area. Be advised, the enemy Ja, meine Alter, der hat mich einfach. Das ist der erste Kill, wo mir einer mit einem What the Messer fuck, da kann man einfach rauf. Für mich, ich hab nicht Messer. Alter. Michi. Da, Lupoli, ich das du bei, wenn ich oben im Gegner stehe. Alter. Jungs, wir müssen von hinten wieder aufbauen, Alter. Wir haben alles Ja. verloren. Ich gehe jetzt auf F. Wir holen E. Nein, Alter, wir sind so gut da gewesen. Und dann ist es uns entglitten. Halt wirklich. Scheiß Weide. Ui, secured more objectives. Da ist irgendwo da oben gewesen, Alter. Kann ihn. Da oben. Hostiles are assaulting Charlie. Ja. Da ist Alter, ein Feuer. nein, rechts. Lea! Ist eine Pizza. Pizza, das war's. Aber ja. Verstehst du? Ja. Weißt du? Boah! Ja, und das ist schwierig. Objective Charlie has been secured. Weiß nicht. Ich bin auch nicht rum. Stimmt. Die haben den Machine Gun dort hinten. Okay. Ah, was? Hä? Objective Bravo captured by hostiles. Veggie Pizza. Was bestellen wir? Wo? Disco? Nein! Ja, dann Last Romantic. Nein, weißt du was? Doch. Doch. Geil, Alter. Wieso? Right, we're in the lead. Weil Alter, du zu wir faul bist. Machen wir den Weil du Contact. zu faul bist. Ah ja, dann mach doch. Was, Last Romantic? Nein, Last Romantic. Objective Bravo neutralized. Cool. Wo sind ihr so, Jungs? Ich bin gerade bei B am Mina, Alter. Ja, BB, Ich bin bei E. Atti und ich sind da am. Wir gewinnen das Feld, Alter! Oh, wir haben. Geil! Alter! Wie? Ja, wenn wir plötzlich, am Schluss haben wir alle gehabt. Boah, schau dir das an. Der Schluss. Ui, ui, ui. Dun, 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 dun. Bad Team, Shit Medics. 62 Jedes Mal das Gleiche. Hoppe, Domino Oh, nochmal. was? Holy shit, also nicht wegen meiner Performance Nein, auf Platz 24. wegen mir und Niki. Nein! Anscheinend alle, Alter, bitte. Ich hab noch richtig Ja, Druck geholt. ich und der Marc sind nicht gerade. Ja, du bist wenigstens noch positiv gewesen, der Marc ist negativ gegangen. Positiv würde ich nicht Aber nennen. 21 Assists. Wie hast du das What the fuck, habe ich gerade den 8-Time-Scope für den Assault Rifle bekommen? Ist das richtig? Aber so Sniper spielen mit einem Karabiner macht noch Spaß mit dem C4. Das will ich gar nicht hören. Was? Du Auf kannst noch. dieser Map ist Sniper schon geil. Also ich Kann snipe der ja Sniper nicht, ich habe ja, eben, ich habe Karabiner dabei. Nein, Spaß. Späßchen im Gäste. Darf jeder so, wie er will, oder? Ja. Ein Späßchen im Gässli. Niki, hast du schon mal mehr als 28 Kills gehabt? Gestern habe ich doch 36 gehabt. Oh. Was? Ah, ja. Im letzten Game gestern habe ich 36, 8 oder so. Nein, ich bin gegen euch, oder? Wir sind am Match suchen. Wir sind am Match suchen. Komisch, ich bin schon drin. Also, Ja, du bist aber du jetzt wieder- 28 gehabt, oder? Mhm. Das ist das Problem, Nico. Das ist eben genau das Problem. Du bist jetzt halt in irgendeinem. What the fuck? Aber ich habe zwei Flaggen weniger als du. Scheiße. Übst du ein bisschen? Ja. Bin dran. Ja, auch etwas. Ja, erst 40 Stunden. Ja, eben. Warte, wie viel habe ich? Ich habe nicht so häufig gespielt. 5,8. Oh, Dina ist alle. So, erst nicht die Nachricht jetzt gesehen im Stream. Während Zocken kann man nicht ins Chat hineinschauen. Das ist mir zu heikel. Ja, Alter, wirklich. Zu heikel. Bist du voll am Streamen? Ich bin immer am Streamen. Immer wenn ich zocke, streame ich. Das ist Fulltime-Streamer. Letzte 4 Wochen schon. Der Mann, ich muss ja das arbeiten, aber zum Glück nur am Montag, Dienstag, Mittwoch, dann ich Ferien. Wow. Alter, wenn nicht, hast du den ganzen August und den September, oder wenn hast du? Ja, ich habe nur 4 Tage Ferien für Dings, so Junggesellenabschied von Marc. Ah, Und was dann, macht ihr? Ist nur ein Zuschauer auf YouTube, oder? Ja. Ja, weil der Marc schaut auch manchmal zu. Jetzt wird gespoilert. Ja, nein, musst du nicht sagen im Fall, wenn es nicht. Stream mute, ja. Warte schnell, mute schnell. Wir gehen nach Malle. Nein! Doch. Also haben wir eine riesen Villa gemietet und chillen dort und tun, ja, chillen, babbeln, nicht Wildes. Geil, Alter. Ja, das langt ja. Ja, voll. Geile Scheiße. Saufen. Morgens, mittags, abends, wir wollen saufen. Fuck, ich warte, die Map nicht. Seht ihr, was ich für ein Scope habe? So, ich bin auch noch joined. Ehre. Position, go! Wieder können wir nur mit den besten Teammates spielen. Ja. All elements, attack now. Wir We need to switchen capture and auf hold the objectives. Guns up, V. let's go. Hat jetzt Pizza bestellt. Ich glaube, nicht bestimmt. Also ich Ich habe vorhin geladen, damit ich für mich bestellen kann. Nur für das, gell? Eine Mitbewohnerin. Move to attack the marked objective. Oh ja. Ich muss gerade überlegen, ob ich etwas bestellen. Also, das ist mein Lieb. Das ist Also, dann kann ich mich auch fragen wegen Pizza. Also. Ah, shit, Games. Das war Ist im Gegnerteam. Ja. Oder auf 10. Ich weiß nicht, ob ich Max soll bestellen. Ne? Hm? Nein. Mac, also. Die Verachtung des Todes, Alter. Be advised, objective Alpha. Da. Ja. Hoppla. Aber ich muss auch sagen, die andere Map vorher, das finde ich geil. Ja. Das ist die klassischste Battlefield-Map, oder? Habe ich gestern auch gesagt, genau das. Ja. Hey Bruder! Bruder muss groß. Hä? Oh. Alter Niki, bei mir ist ein. Wo? Der ist hinter rechts. Der versteckt sich ganz hinter rechts. Be careful. Damn it. Ja, jetzt kommt drauf. Nein, Alter! Da kommt der Medic. Medic. Keine Munition. Ah, Ich habe der keine und Munition. Mir langt's nicht. Ich double. Drück doch eh. Jo, han ich halt nicht. Oh, deine am Weekend tue ich auch streamen. Was ist da los? Über Rennen von 10.000. Also ich komme alle von A zu C. Alter. C und A zieht alle an. Das ist halt wirklich so. Warte, ich lieg da, ich brenne, ich bin tot. Ich gleich Also, danke für die Sehen. Jos, ich weiß nicht, aber du bist muted. Ich hoffe, du weißt das. Ah! Fuck. Alter, Ich hab gar nichts gesagt und dann hast du gesagt, ich bin muted und dann hat's mich verwirrt, weil ich drüber gewesen bin. I'm sorry. Hey, von wo jetzt? Alles gut. Alter. Hä, wie kommt man nicht rauf? Damn it. Be advised, Charlie is under attack. Wie kommt man nicht rauf? Objective Echo neutralized. Oh. Ui. Da ist einfach so ein Zum Gebäude drinnen oben, wo man, glaub, nicht normal ankommt. Du das mal Die Map einfach erforschen. so verwirrend, Alter. Ich auch im Fall. Oh. Ja, genau! Damn it. Ach, herrje! 93 Damage, natürlich. Ja. Danke. Uber Eats. Damn it. The enemy has secured more Ich muss auch meine Freundin fragen, ob Pizza essen soll. Bestell einfach alle Pizza. Nein, ich wahrscheinlich nicht. Sind die mit leerem Magen in den Krieg gezogen, ey? Nein, ursprünglich nicht, aber ich bin schon so lange da. Also, der hat das den ganzen Tag gezockt, oder? So ist das, okay. Grösste Sticks, oder? Oh shit. Oh shit. Ich habe mir vorher Burrito Bowl gemacht. Die kommen von hinten, wie ist irgendjemand bei mir gesehen? Die kommen von hinten auf meiner Leiche. Ja, ich bei habe mir. probiert. Ah. Schau jetzt, das ist Nintendo Rubber Banding, jetzt ist das Squad genau umgekehrt. Sie geben mir jetzt den besseren Aim Assist. True that. Ah, das ist halt schon noch teuer, Alter, der ganze Ding. Was erzählst Du zahlst 2 Franken für den Service bei Uber Eats und dann noch 2,90 Franken für Delivery. Du? Ja, Alter, dem scheiß Fickgesicht von Musk würde ich keinen Rappen mehr geben. Ja, aber Alter, ich habe Hunger. Ja, Bro, ist, Aber Uber ist doch nicht Musk. Vielleicht über Musk. ist der Bottleneck, weißt Der Uber Musk, Alter. Uber Musk. Alter, jetzt habe ich. Oh, Gott sei Dank, Alter. Alter, jetzt habe ich. Obala! Dass da noch so ein Timer läuft, wo der Damn it. Button so von links nach rechts gefüllt wird, ob alles gut aussieht. Jetzt habe ich gerade noch gesehen, dass ich so einen strengen Garten weggeliefert habe. Oder hat. Ah. Ah, Alter. Und die Mutter, ich habe keine Pizza bestellt. Und ich, ja, aber checkt jetzt das, wenn ich das auf den Ort ändere, dass jetzt bei einem anderen McDonalds? Alter, guck Useli, bleib, bleib, bleib. Nein, natürlich checkt er das nicht, Alter. Du? Ja, Wegen das ist scheiße. Nein. Oh Gott. Alter, bring dich in Sicherheit. Be advised, Bravo captured by hostiles. Oh, der ist bei mir. Oh shit, die sind überall. Alter. Damn it. Wo sind's? Oben Alter. dir sicher im ersten Stock und bei mir da, bei mir, ja. Ich hab, In Solothurn kostet das Ketchup auf 60 Grad. Von deiner und im anderen Seite, Deutschen nur andere Seite. 40, Alter. Ja. Alter, Niki, dass du das weißt, du bestellst deutlich zu oft Essen. Nein, Alter, ich habe jetzt gerade in Allschweiz bestellt aussehen, weil ich die falsche Adresse drin hatte, wegen dem Ding gerade. Da kostet das Ketchup auf 20 Rappen weniger, Alter. Was? Nein, jetzt bin ich aus dem Server rausgekehrt, das kann ich nicht. Warte, komm wieder. Ja, anscheinend ist halt in Solothurn die Inflation ein bisschen höher. Nein, das ist, weil alles eine große Ketchup-Produktion hat. Ah ja. Wer kennt sie nicht, Alter? Beste Allschwiler Ketchup. Alter, warte. Oh mein Gott. Ich werde Ich habe fast alles verloren. Alter. Ja, wir müssen ein Aufbauspiel wieder betreiben. Nein, ich komme nicht rein ins Spiel, Alter. Also bei euch ins Game, wenn sie Doch, da. warten auf Partyführung, Alter. Oder warten wir. Sicher nicht. Warte. Was auch immer ich da jetzt warte. Join me im Steam. Warte, jetzt muss ich zuerst mein Checkout machen. Ja, sonst gehst du gerade wieder raus. Ja eben, es ist schwierig. What the fuck? Von wo? Dominus hat 50% Straight ahead. Pizza. Auf alle Top. Hä? Alle ein Kukuseli. Oh shit, okay, nein, du bist busy. Gewesen. Du Ah, bist jemand hat mich geholt, danke. The fuck? Hostile Ah, forces keine Ahnung. maintain control of the fight. Medium Pommes. Überteuertes Ketchup. 20 Rappen zu teuer. Ey, also ohne Scheiß. Und die Tomate will ich sicher nicht. We have lost Alpha. Eine Tomate willst du nicht? Nein, Tomate will ich nicht. Aber Ketchup. Tomate mit Zucker, geil. Tomate ohne Zucker, bleh. Hätten wir den Kevin raus. Genau. Dann kann ich auch am Spot. Attack on Bravo is underway. Du nimmst sicher nicht meinen Platz hier, Alter. Doch, der Kev Pflaster hat da eingenommen jetzt. Warte mal, Nico. Move to attack the marked objective. Ja, ich kann nicht. Der Atti ist König. Attila muss ihn rausschießen. Los. Der muss ich rausschießen. Der Kevin. Nein, Kevin, okay. lass mich wieder rein, Alter. Wort Nein, wir verwalten. der Server ist voll. Let me in! Lass mich. Pflaster. Aus Squad Du schmeißt raus. entfernen. Ja. Jetzt, Perfekt. Nico. Oh, Hey. So, grüezi miteinander. Sie wo. Also das ist auch gefährlich, wenn man jemanden rausschmeißt aus dem Squad, dann X, einmal X drückt, dann kommt man einfach, dann schmeißt er raus und kommt gerade der Nächste zum Rausschmeißen. Das ist eigentlich fast, Gerade alle rauswerfen. Fast alle rausgeschossen. Mit wie immer dreifach bestätigt zur Sicherheit. Hallo, Ja, die heißt zusammen. Ja, hey, weißt du was, ich mache ja eh gerade mal schnell eine Pause. Ich bin nicht lang vergessen. Bin ich komplett aus. Bei dir nicht, nein. 5 Minuten, dann ist er da. Der Ahmed, Alter, der ist mit dem Turbo dort und so. Mit seinem Turbo, der. Alter, ich bin so scheiße. Come on! Punkt. Vamo. Du Scheiße. Wir müssen Jäger ganz verlieren. Oh shit, ja. Wieso hat er geschossen? Wieso hat er können schiessen? Hoppla. Da könnte ich nämlich Kontrolle. Das ist meine Maus. Ich hoffe, ich glaube nicht. Maus hat Scheiße. Alter, Alter, nein. Was ist das für ein Revive gesehen, Alter? 50.000 Leute. Da habe ich heute ein paar gebracht, Marc. Das ist jetzt nicht so impressive. Nein, ja. Hast du jetzt nicht impressive gefunden? Nein. Frag mich noch wieso. Check's auch nicht. Ja. Aber sie hat geschrieben, ob ich sie noch liebe, also ich weiß ja nicht. Wem hast du das Herz gebrochen? Oh nein, niemand. Mir wird das Herz gebrochen. Alter. Ja. Ja, Ihr ich bin das Schlampe. Opfer. Kann man sagen, davon. Merci Bruder, Alter. Merci Bruder, Alter. Ich kann mir noch um Nikis Herz brechen. Ohne Scheiß, Alter. Ich bin Erster gewesen im vorherigen Game, Alter. Mit irgendwie 26,8, Alter. Wie kann man mir das Herz brechen, Alter? Hä? Halt, fuck, es hat überlebt! Das hat Der ja nicht mit dem beste zu tun, Medic auf dem bist Server gesehen. du einfach der liebe Dude? Ich bin zu lieb, das ist das Problem. Attila, Ah, ich bin zu lieb. Ich kann das schon. Nein, ich wollte mich nicht verstellen. Ich wollte so sein. Ja, okay. Ja! Den hab ich nicht. Wow, Respawn und tot. Ja, was ist das gewesen? Noch 1 Franken 15 für Mindestbestellung. Bist du verarschen? Stell noch nicht Ketchup zeigen. Ich krieg keinen Soll ich McDonald's. Ketchup dazu bestellen, ja. Der Pack mit Zigaretten. Für 1,50, ja, das Gefühl, die sind teurer. Ja, aber dann bist du safe drüber. Bam, Alter, ich hab den explodiert. Mit der durchs Auto, Handgranate Alter. hat er den Drecksruss getötet. Hey, Hast du Alter, das du bist im gesehen? Fall im Stream, gell? Ist doch Du egal. Attila, wir grad brennt, Alter. So. Sicher nicht, Alter. Das ist, Twitch ist eine amerikanische Plattform. Kannst du so viel sagen, wie du Aber wir willst. promoted auf die Front, auf die Startseite. Ah, wow. Wenn wir verlieren, das geht mal brutal. Ah, der Gugusele, das ist eine gefährliche gugusige Situation da. Das passiert halt, wenn die zwei besten Spieler schnell Essen bestellen. Also wenn ich das Scoreboard anschaue. Ja, geil, ey. Ich kann ja Ich bin gar nicht. drauf, Alter. Und ich bin Halbzeit beim Niki. Essen bestellen. Niki ist nicht mal mehr anwesend. Ah, Alter, ich bin ausradiert, Alter, mit nichts zu tun, Alter. Ich hab den Planeten über den So First Place auseinandergenommen, verloren. dass du gerade weg gewesen bist. Trennen meine Mates. Was hast du für Soßen auseinandergenommen, Alter? Nein, du bist so auseinandergenommen, dass du weg gewesen bist. Ja, nein, ich bin jetzt eh, Alter, ich hab gefickt, Alter. Ich bin nicht gefickt worden. Ich hab Ist schnell go ficken. Bringt Anliegen etwas, wenn man brennt? Weiß man das schon? Ja. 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 Digga, wieso habe ich wieder mal keine Munition? Und dann musst du rollen am Boden. Echt jetzt? Ein Barrel Roll, Alter. Wie im echten Leben. Du musst rumwackeln. Bin sicher Da nicht. hab ich Folie. Du kannst auch im Badwanne liegen, wenn du vor Map bist, wenn du Badwanne hast. Hast du Munition? Nein, du hast auch keine Munition, ne? Wegen dem liegt die Gegner nicht drin. Jo, fick mich doch grad von hinten, wenn ich spawn, du Wichser. Alter, der cheatet doch, Alter. Wie hätte wir können so schnell killen? Ich sag's dir. Was? Was? Was sagst du? Dass er cheatet. Alter, 189 zu 600, was ist wieder los? Das ist halt echt der Scheiß-Map, Alter. Javed, Alter, auf dem Velo. Also ich bin KD positiv. Richtig gefickt werden wir. Jupp. Hat ich vorne gerettet? Also wieder belebt. Yo, Bro. du spawnst halt und der Attila ist einfach gerade tot, ey. Und dann fragst du dich, wie hätte er vorher viele Punkte können. Ja, das war Hol dich, hol dich. Ich finde, jeder, der 2042 kauft, Ah, hat Legende. Battlefield 6 gratis kriegen. Ja, finde ich auch. Gell? Besonders wenn man es 20 jetzt keine einzige Minute angerührt hat. Ja, weil du jetzt noch können zurückgehen. Ich habe 2,2 Stunden gespielt gehabt und habe 4 Wochen im Steam-Chat diskutiert, Support, ob ich das Ding auch noch zurückgeben kann. Und Ich dann kann haben so, wir ich gesagt, kann so nein. EA kaufen bei Steam. Ah, ich hab da auch Vorsicht, hinter dir, Guguseli. Kommt einer. Wo kommt der? Danke. Ah, nochmal einer, fuck! Nein, ah, shit. Ah, vom anderen haben die können retten. Ja, der andere, den habe ich gerade geholt. Der hat mich wollen kneifen. Jo, Alter, der hat mich erschossen und ist dir hinten hochgerannt. Ruhige Sicher. Das ist eine reine Katastrophe, die Map, Alter. Ich hasse die so sehr. Oh, der Ding. Marc, zieh mich nochmal zurück. Ich hätte gerne einen Panzer. Weißt du? Das ist schon geil beim Zurückziehen, ey. Ja, das haben sie gut gemacht. Umziehen ist wirklich eine sehr geile Mechanik. Ich krieg auch Ja. nicht. Sehr viel besser, als ich erwartet hätte, als ich es gesehen habe. Das haben sie ja wegen 50 Battlefield gesagt oder angekündigt, dass es kommt. Oh, Granate, Granate! Das habe ich in Battlefield 5 zum ersten Mal gesehen, also das Feature im Trailer. Ist nie gekommen. Ja, Alter. Nico, Dort ist in der Story passiert. kannst du mich da reinziehen? Was, das ist schon umziehen? Ja, warte. Ja, ich glaube, mit 4 bist du mal rumgezogen worden, oder hast du rumgezogen? Ah ja. Danke. Aber halt nur in der Nein, Story. du nicht einer. Verdammt! Nein! Okay. Ich hab extra noch cleared vorher. In der Decke gehockt. Ja. Alter, nein, ey. Das ist eine reine Katastrophe. Alter, D. Jo, genau, Alter. Spawn campt auf meinem D, Alter. The enemy is close to victory. I need everyone on the offensive. Enemy is close to victory! Verdammt, jetzt sind sie selber Ich glaube, bei auch. dir etwas anderes als bei mir. Alter! Be advised, the enemy now Nein, Alter, das ist schon Warum nur? schrecklich. Alter, ich bin 3 Alter, zu 11, Alter. bist du 3 gestorben? zu 11. Bewege, verdammt. Oh, Schade, dass man keinen So ein Server Arsch. auswählen kann, wo nur eine Map gibt, Alter. Ah, schade, sorry. Es kann nicht von Serverbrowser kommen, die sind bestätigt. Ja. Wirklich? Ja, das kommt schon, ja. Explosive ready. The enemy has taken objective 24/7 Lockdown. Ja. Let's fucking go. Alter. Ja, ich bin vor den Eingang gefallen. Ich check einfach nie, was kommen, Mann. Überall sind's. Immer, die Ah, ganze doch, Zeit. Marc. Ah, dankeschön, dankeschön, Marc. Ja, Steps. Es sind nicht Steps. Oh mein Gott. Ah, fuck, wir haben Granate Side. Bruder, Alter, wo bist du mit dem Velo, Alter? Das geht eh los. Alter, chill mal. Burger müssen auch erst mal gemacht werden, Alter. Ja, die sind schon gemacht. Der steht da im Stau mit dem Velo. Dann ist er mit dem Velo unterwegs. On a bicycle. Bam, Alter, Schrotflinte ist schon geil. Alter, da muss ich Alter, jetzt. Leute, ihr habt eine Tonne von Leuten, die wegkommen. Es ist vorbei, wir haben verloren, es ist okay. So, Jungs, ich mache auch mal kurze Pause und komme dann Also, später. Ja, ich auch. 21,7, Alter. Bei mir läuft. Rein, ich bin nachher wieder da, hä? Bis nachher. Ciao, ciao. Nico, wir sind quasi Ja. gefickt worden. Nicht 21,7 läuft. Nico hat immer schon auf seine KD geschaut, Alter. Das Mein ist für KD ihn- läuft, Alter. Das Das ist